eine Welle, nicht groß noch klein, spült sich an die Ufer meiner Erinnerungen und stirbt im tränenfeuchten Sand des leeren weißen Strandes. Ich schaue ihr zu und werde traurig. Und meine Blicke verlassen wieder das Meer. Doch sie kehren zurück, immer und immer wieder, und sehen diese eine Welle, wie sie nach dem ach so weiten Weg vom Horizont an meinen leeren Küsten in sich zerfällt und am Ufer vertrocknet. Wie die Träne auf einer Wange, nicht groß, noch klein. Wann immer ich auf das Meer blickte, es waren Momente einer vollen und lustvollen Zeit und Momente von großen und freien Gedanken. Doch die großen Gedanken gingen mit all den freien Blicken über das Meer und stießen an die Horizonte einer eingeschränkten und trügerischen Sicht. Es waren auch Irrtümer und Suggestionen des schwachen, geblendeten und zur Freiheit völlig unfähigen Geistes. Eine Lüge. Die Lüge von der unendlichen Weite der Horizonte und des dadurch prophezeiten Glückes. Ich schaue heute anders in die nicht mehr so unendliche Weite, in die immer so beruhigende und wohltuende Ferne, die über dem Meer liegt. Ich schaue heute auf ein Ende. Jetzt sehe ich es und alles, was vorher als unentdeckte und verführerische Zeit hinter dem Horizont versteckt und gleichzeitig doch so wundervoll und greifbar zu sein schien, offenbart sich nun als ein ernüchternder Blick darauf, was die Erwartungen damals gaukelhaft vortäuschten. Offenbart sich heute als ein Blick auf die liegen gebliebenen und entblößten Tage, die unwiederbringlich in der Vergangenheit verschüttet scheinen und die die Gegenwart erwürgen. Es sind Tage, die das heute gefundene Glück schwächer machen, das sich beim Loslösen der Blicke von der Weite der Wasser in mir ausbreitet und mich in ein wohltuendes Kleid aus Zufriedenheit hüllt. Das, was ich sehe, ist ein verwässertes Ende und die törichte Illusion einer besseren Wiederholung. Doch das Ende der Illusion wäre der Anfang allen Glückes. Eine Welle, nicht groß noch klein, spült sich an die Ufer meiner Erinnerungen und stirbt im tränenfeuchten Sand des leeren weißen Strandes. Ich schaue ihr zu und werde traurig. Und meine Blicke verlassen wieder das Meer. Was bleibt, ist die Träne auf meiner Wange. Nicht groß, noch klein.